Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir schauen uns heute mal den Silbersektor an. Konkret schauen wir, wohin geht Silber? Ja, kann Silber weiter steigen, vielleicht in Richtung $50? Und was machen die Silberminenaktien? Sind die auf dem aktuellen Niveau auch schon ein Kauf? Oder sollte man vielleicht auf die Korrektur warten? All das in diesem Video. Ja, Silber zeigt sich ziemlich stark aktuell in der Phase, wo Gold seitwärts konsolidiert, und dementsprechend schauen wir uns mal Silber ein bisschen genauer an und werden mal auch chartanalytisch natürlich daran gehen und bei den Silberminenaktien natürlich auch auf die Fundamentalkennzahlen, auf die Bewertung konkret in diesem Video. Ja, ist die Bewertung hier auf dem aktuellen Niveau zu teuer oder kann man hier schon einsteigen oder sollte man entsprechend vielleicht auf einen Rücksetzer warten? Bevor wir anfangen, natürlich noch der Risikohinweis, dass alles, was ich sage, keine Kaufs- oder Verkaufsempfehlung darstellen und auch keine Finanzberatung ist, sondern lediglich meine eigene Meinung. So, gehen wir noch gleich schon rein in den Silberkurs, den seht ihr hier im Wochenchart auf TradingView. Und hier sehen wir den Aufwärtstrend, den wir auch schon seit geraumer Zeit haben. Gold ist ja auch schon sehr, sehr gut gestiegen und Silber ist zumindest in den letzten Monaten nicht ganz so stark gestiegen wie Gold. Aber so die letzten Wochen und gefällt mir Silber eigentlich ziemlich gut und zeigt auch, ich sag mal, ein bisschen bessere Performance als Gold. Und auch wenn wir uns mal die Charttechnik so anschauen, habe ich ja in meinem Gold-Video gestern, wenn das Video rauskommt, erklärt, dass Gold so ein bisschen überhitzt ist, was die Indikatoren angeht. Vor allem im Monatschart, ja, da ist Gold ziemlich übergekauft. Und hier bei Silber sehen wir, haben wir noch deutlich Luft, um quasi noch diesen Hype hineinzubekommen. Wenn wir mal ganz kurz uns den Goldchart zum Vergleich anschauen, da ist das, was ich gemeint habe. Also Gold ist sehr, sehr stark übergekauft und sprich, wir haben ein erhöhtes Risiko für eine Korrektur. Das bedeutet, Silber ist natürlich jetzt nicht so stark übergekauft und dementsprechend hat es auch noch Luft, weiter zu steigen. Das bedeutet tendenziell, dass Gold auch weiterhin gute Karten hat, entsprechend Gold out zu performen. Und der Chart sieht auch so ein bisschen danach aus, als würde er gerade so ein bisschen Schwung nehmen, eine parabolische Bewegung zu machen, so in Richtung $50. Und tatsächlich sind wir auch aktuell an einer sehr, sehr wichtigen Marke. Die $40 ist eigentlich so die letzte große charttechnische Widerstandszone, bevor es in Richtung $50 gehen kann. Und ja, wie gesagt, wenn es in Richtung $50 geht, wenn man da ganz groß hinauszoomen, ist die $50-Marke so die letzte Marke, bevor es dann ein neues Allzeithoch gibt. Ja, wir haben diese $50-Marke bereits im Jahr 1979 gesehen und dann nochmal im Jahr 2011 und jetzt im Jahr 2025, und die Frage ist natürlich, können wir es vielleicht sogar in 2026 knacken. Das müssen wir dann sehen, wenn es soweit ist. Ich glaube natürlich kurzfristig, dann, wenn wir diese Marke erreicht haben, gibt es erstmal eine Konsolidierung, aber vielleicht sehen wir dann in einem sehr, sehr bullischen Umfeld für Edelmetalle allgemein, dass Silber dann die Chance hat, auch darüber hinaus zu steigen. Und wenn wir uns mal so die Charts hier anschauen, dann sehen wir, dass Silber prinzipiell die Chance hat, sich auch zu vervielfachen in einer relativ kurzen Zeit. Ihr seht es jetzt in den 70er Jahren, aber auch hier 2010, ja, aber auch 2004, 2005, hat eine ordentliche Performance hingelegt, und da ist diese Performance, was wir jetzt aktuell sehen, noch gar nichts dagegen. Also Silber hat noch einiges im Köcher, sage ich mal, und dementsprechend sollte man das Metall nicht unterschätzen, beziehungsweise sollte auch investiert sein, denn wenn Silber weiter so stark steigt, auch in Richtung $50, dann ist es tendenziell natürlich auch gut für die Silberminenaktien. Die schauen wir uns jetzt gleich an in der Chart- und Fundamentalanalyse. Doch zuerst natürlich noch in kleiner eigenen Sache. Lasst gerne einen Daumen nach oben da und ein Abo. Das ist der kostenlose, einfache Weg, Creator wie mich zu unterstützen in dem, was ich tue. Würde mich freuen, würde den Kanal unterstützen, und ja, dann geht's auch schon weiter. Vielen Dank dafür. Also, First Majestic Silver. Haben wir jetzt hier den Chart, und ehrlich gesagt gefällt mir First Majestic nicht so gut wie andere Silberminenaktien. Ich weiß, First Majestic ist immer so die erste Aktie, wenn man an Silberminen denkt, ähnlich wie bei Kupfer, Freeport McMoRan, aber tatsächlich lohnt sich manchmal der Blick in die zweite Reihe. Und hier sehen wir eine Performance, die so ein bisschen, ja, einfach den Schwung vermissen lässt, und das sieht man auch so an den Fundamentalkennzahlen. Ja, wir sehen jetzt hier, obwohl der Silberpreis sich gut entwickelt hat, sehen wir eigentlich keine signifikante Verbesserung im Umsatzwachstum, was wir jetzt bei den anderen Silberminenaktien auch sehen. Wir sehen zwar eine verbesserte Bruttomarge, das ist schon mal sehr, sehr gut, aber die ist mit 17,5% auch relativ niedrig, wenn wir jetzt auch mal betrachten, welche andere Bruttomargen die anderen Unternehmen haben, dann ist es schon nicht gerade so hoch. Also hier, der Chart preist schon das ein, was einfach fundamental gegeben ist, und das ist tatsächlich nicht ganz so optimal. Das ist jetzt
auch tendenziell auf dem Weg der Besserung. Ja, wir sehen es auch bei der Nettogewinnmarge und bei den freien Cashflows. Aber First Majestic Silver ist da so ein bisschen, ja, langweilig, kann man fast schon sagen. Und mich würde da auch eher tatsächlich andere Unternehmen vielleicht bevorzugen. Wobei die Bewertung natürlich, wenn der Silberpreis auch weiter steigt, wird auch First Majestic besser verdienen, ja. Wir sehen bei guten Phasen von Silber, sehen wir tendenziell auch deutlich höhere Bewertungen. Ja, 2011 zum Beispiel hatten wir zweistellige KOVs. Da sind wir hier auch entsprechend noch mit einem KOV von 5 noch ganz gut bedient, wollte ich sagen, oder recht günstig bewertet, in Anführungszeichen. Ja, aber das würde natürlich implizieren, dass First Majestic sich sicherlich verdoppeln kann, wenn Silber weiter steigen kann. Gut möglich, dass wir dann, wenn Silber wirklich in Richtung $50 geht, dass wir entsprechend auch so ja, eine exklusive Rallye bei den Silberminenaktien sehen könnten. Und dann könnte tatsächlich das auch stattfinden, dass First Majestic auch seine 100% schafft. Aber wie gesagt, es ist fundamental nicht ganz so gut untermauert wie bei den anderen Aktien. Und das ist tendenziell auch, oder würde dafür sprechen, oder hat das Risiko, dass solche Aktien dann auch tendenziell schlechter performen als der Markt, beziehungsweise andere Aktien. Deswegen First Majestic vielleicht eher so, ja, in die zweite Reihe packen. Da gibt es sicherlich andere Aktien, die meines Erachtens interessanter sind und auch fundamental deutlich besser. Gucken wir uns zum Beispiel hier eine Pan American Silver an. Ja, die hat eine Bruttomarge, die ist fast doppelt so hoch wie First Majestic. Wir haben auch hier schon Umsatzwachstum, was deutlich angesprungen ist. Ja, im letzten Jahr 2024 hatten wir das 60%. Jetzt sind wir aktuell so 23, sagt TradingView hier. Und auch die Nettogewinnmarge und freien Cashflows vor allem sind auf einem Rekordniveau. Das spricht einfach darüber oder sagt darüber hinaus, dass eben dieses Unternehmen sehr gut gemanagt ist und entsprechend auch Kapital aus dem hohen Silberpreis ziehen kann. Gucken wir uns mal die Bewertung an. Und die Bewertung finde ich tatsächlich eigentlich relativ fair für das aktuelle Marktumfeld. Ja, wenn wir uns mal schauen, auch 2011 zum Beispiel, hatten wir hier deutlich höhere KOV von 6. Ja, aktuell haben wir einen KOV von knapp 4. Also da ist auch nochmal deutlich Luft nach oben. Ich denke, wenn Silber weiter steigt über die $40, traue ich der Aktie alles so im Bereich so von, ich sag mal so 30 bis durchaus 60%, wenn es in Richtung die $50-Marke geht bei Silber. Also auch hier sicherlich interessante Silberminenaktien. Wir haben eine Dividendenrendite von 1,2%. Das ist vielleicht auch nicht schlecht oder auch ganz gut im Hinterkopf zu behalten, vor allem wenn man die Silberminenaktien ein bisschen länger halten möchte, vor allem wenn der Silberbullenmarkt auch länger anhält, dann werden die Dividenden entsprechend auch sehr wahrscheinlich noch weiter angehoben. Das schauen wir uns aber mal konkret in einem anderen Video an. Jetzt hier rein charttechnisch haben wir zumindest bei der 52 kanadischen Dollar-Marke so einen wichtigen Widerstand, den es gilt, dann erstmal aus dem Weg zu räumen. Wir sind da auch natürlich raketenhaft angestiegen. Das bedeutet, würde mich nicht wundern, wenn wir dann entsprechend hier auch so eine kleine Schwierigkeiten sehen. Aber es gab auch schon Silber- oder generell Minenaktien, die trotz solchen Widerständen einfach durchgeschossen sind. Das ist nie auszuschließen, aber man muss sich die Marke einfach nur im Hinterkopf behalten, dass man hier entsprechend auch vielleicht nicht zu früh investiert. Die Frage, kann man jetzt investieren? Ja, ich denke, generell für alle Silberminenaktien ist es immer noch eine ganz gute Chance da, auch perspektivisch zum Jahresende hin, glaube ich, dass wir noch eine ganz gute Performance sehen könnten. Ja, aber auch dann entsprechend bin ich da recht zuversichtlich, dass wir Silber dann spätestens 2026 bei $50 sehen. Also da ist schon noch einiges an Kursrendite drin. Bei Pan American Silver sowieso, die auch fundamental mir gut gefällt. Ähnlich gefällt mir auch Hecla Mining ziemlich gut und das bespreche ich in dem nächsten Video. Und zwar profitiert Hecla Mining von der Politik in den USA. Und zwar hat Trump 10 Minenprojekte entsprechend gefördert, dass die schneller ihre Genehmigungsverfahren bekommen. Und darunter ist eben auch Hecla Mining und das soll ungefähr den Umsatz, einige 100 Millionen Dollar Umsatz generieren, wenn diese Mine dann schlussendlich an den Start geht. Dementsprechend auch hier Hecla Mining ganz gute Karten, was es auch politisch angeht in den USA. Und charttechnisch gefällt es mir auch extrem gut, ja, diesen langen Abwärtstrend, den wir im Prinzip ja schon einige Jahrzehnte haben, den haben wir jetzt scheinbar durchbrochen. Und ich glaube auch, dass wir entsprechend
ganz gute Karten haben, dass wenn wir so einen langen Abwärtstrend, wenn der bricht, ja, das erkläre ich ja immer wieder gerne in meinen Videos, dass dann der darauffolgende Trend, der Aufwärtstrend hier in diesem Fall entsprechend auch stark und explosiv sein kann. Also dass wir hier relativ schnell, ohne große Korrekturen, relativ schnell hoch in höhere Regionen laufen könnten. Und da sind natürlich auch dann Kursziele so um die $12. Hier so diese Bereiche. Sind das sicherlich ein Thema und würde mich nicht wundern, wenn Heckler Mining auch relativ schnell über die 10 US-Dollar hinaus geht. Wir sehen auch hier ein gutes Umsatzwachstum, was anspringt. Gehen wir mal in den Wochenchart zurück, sehen wir das ein bisschen besser. Ja, wir haben jetzt ein Umsatzwachstum von knapp 30%, dem gegenüber steht ein KUV von 5. Das ist jetzt schon, wenn wir uns mal die Historie betrachten, schon ja nicht mehr ganz so günstig, ja, durchaus. Aber ich denke mal auch hier in dem Umfeld mit weiter steigenden Silberpreisen, denke ich, dass natürlich auch ein höherer Umsatz dadurch entsteht, ja, und dadurch auch das KUV runterkommt. Und dementsprechend auch mit neuen Minen natürlich auch das KUV gedrückt wird. Also ich finde, das Heckler Mining ist sicherlich trotz der nicht mehr ganz so gut günstigen Bewertung sicherlich interessant. Die Bruttomargen zeigen ja auch schon einen deutlichen Aufwärtstrend. Ja, wir haben auch hier eine doppelt so hohe Bruttomarge als bei First Majestic. Die Nettogewinnmarge ist auch sehr, sehr gut und vor allem die freien Cashflows haben jetzt ein Rekordquartal erreicht, ja, mit $100 Millionen freien Cashflow. Das ist schon mal sehr, sehr ordentlich und zeigt auch die finanzielle Stärke des Unternehmens, gerade was die Profitabilität angeht, dass man hier sehr, sehr gut wirtschaftet. Wie gesagt, also mir gefällt Heckler Mining tatsächlich ziemlich gut. Und das ist wirklich ein Kandidat, den man sich noch auf die Watchlist packen kann. Vielleicht sogar einer der Aktien, wo ich eher sagen würde, kann man jetzt auf dem aktuellen Niveau auch immer noch kaufen. Eine kleine Dividendenrendite, 0,4%, nicht sonderlich der Rede wert, aber auch sei es mal am Rande gesagt. Gucken wir mal Fresnillo an. Fresnillo ist wahrscheinlich Spanisch und die sind schon ziemlich gut gelaufen tatsächlich, ja, muss man auch sagen. Wir haben allerdings auch hier schöne, gute Umsatzwachstumsraten von 30%, ja, also auch hier schlägt sich das auf die Geschäftsberichte nieder und das ist ja das, was ich gesagt habe, mit Verzögerung steigen dann die Minenaktien und auch Fresnillo ist jetzt auf einem ganz guten Weg nach oben, wir haben es charttechnisch betrachtet, haben wir hier diese Widerstandszone, die uns bei ungefähr 22 € in dem Weg steht. Ja, das ist ein bisschen schwierig, weil das alles so eng zusammen ist. Also alles so um die 23 €, sagen wir mal. Ja, das ist so quasi, ich sag mal so der nächste Ankerpunkt, wo die Aktie konsolidieren könnte, wo sie einen kleinen Rücksetzer machen könnte. Vor allem, weil es ja auch schon wirklich gut gelaufen ist und auf dem aktuellen Niveau sich schon fast verdreifacht hat im Vergleich zum letzten Jahr. Also schon ordentlich. Von der Bewertung her ist es natürlich auch interessant, da sind wir zwar auch schon ziemlich gut gelaufen, also wer das Glück hatte, hier die Fresnillo zu kaufen bei einem KUV von 2, herzlichen Glückwunsch. Ich würde die Aktie tatsächlich auch immer noch halten, wir sind in einem Bullenmarkt und da heißt es einfach auch Gewinne laufen lassen, Gewinne laufen lassen und nicht mitnehmen und entsprechend auch das Maximale herausholen. Und wir gucken dann auch natürlich, wo könnte der Trend wenden. Und da ist wirklich auch das, was ich gemeint habe beim Silberpreis von $50. Da würde ich dann tatsächlich überlegen, dann mal Gewinnmitnahmen Gewinne mitzunehmen. Aber da sind wir noch nicht. Aber wie gesagt, das ist so der grobe Fahrplan. Das gilt das nicht nur für Fresnillo, sondern auch generell für alle Aktien im Bereich Silber, wo ihr investiert sein könntet. Ja, da ist diese Marke von $50 Silber einfach so das Wichtigste, was man im Blick behalten kann. Sollte Silber über $40 steigen, ja, oder sogar in Richtung $50, glaube ich auch, dass für Fresnillo so die 30-€ entsprechend auch drin ist. Von der Bewertung her KUV von 4 ist jetzt nicht zu teuer. Da hatten wir auch in der Vergangenheit schon deutlich höhere KUVs gesehen. Und grundsätzlich auch eine Aktie, die man jetzt auf die Watchlist packen kann. Und sicherlich einen Kandidaten, die recht spannend sind. Gucken wir uns auch mal einen Kandidaten an, der auch interessant sein könnte, vor allem Charttechnik, der so ein bisschen hinterherhängt. Und das seht ihr ja vielleicht schon an dem, was ich hier eingezeichnet habe. Und das ist eben dieses aufsteigende Dreieck. Das ist per se schon mal bullish, rein von der Charttechnik hier. Ist das so ein Fall, dass wir einfach in den meisten Fällen, in einem 3/4 der Fällen, sagt man ungefähr, hier noch oben ausbrechen und
möglich, dass wir hier entsprechend auch durch die Quartalszahlen, wenn der Silberpreis weiter anhaltend hoch bleibt, dass wir dann auch entsprechend die Silvercorp Metals Aktie hier darüber hinaus steigen sehen. Die Quartalszahlen, die letzten waren nicht ganz so gut, deswegen, das hat die Aktie so ein bisschen belastet. Gibt so ein paar, glaube ich, Minenprobleme, vorübergehende Minenschließungen, wenn ich mich nicht recht entsinne. Aber das schauen wir uns gerne mal bei einem anderen Video im Detail an. Hier fokussieren wir uns wirklich mal zunächst auf die Bewertung. Und da haben wir einen KV von 3,4 um genau zu sein. Und das ist ja auch im Vergleich zu den anderen Aktien noch relativ günstig. Und das ist eben dem geschuldet, weil die Nachrichten die Aktie belasten tatsächlich. Und wir sehen es allerdings dennoch, dass wir hier beim Umsatzwachstum einen ordentlichen Sprung sehen konnten. Das heißt, für mich stellt sich nicht die Frage, ob Silvercorp Metals hier diese Widerstandsmarke bei 7,5 kanadischen Dollar knackt, sondern nur wann. Und ich glaube, dass wir das auch gut in 2025 dann noch erreichen werden. Das heißt, für Silvercorp Metals sehe ich durchaus das Potenzial in 2025 sogar noch in Richtung 10 kanadische Dollar zu laufen. Das wäre vom aktuellen Niveau ein Kurspotenzial so um die fast 50% traue ich der Aktie da schon zu. Vor allem, wenn man die Probleme gelöst hat, die Aktie so ein bisschen aktuell kurzfristig an den Boden halten, dann kann das natürlich auch nochmal zusätzlich beflügeln. So, kommen wir mal zur letzten Aktie, die ich auch im Depot habe. Und das ist Coeur Mining. Und Coeur Mining sieht auch charttechnisch relativ interessant aus. Aus zwei Gründen, ähnlich wie bei Hecla Mining, haben wir hier diesen ewig langen Abwärtstrend, den wir durchbrochen haben. Und da sind wir jetzt schon ganz gut hinausgeschossen. Ja, Hecla Mining ist ungefähr hier in dem Bereich. Das heißt, auch mal diesbezüglich, ihr seht, da hat auch Hecla Mining noch einiges am Potenzial offen, wenn es genauso sich verhält. Aber wir haben es auch, wenn man die den Kurzfristchart mal anschauen, hier im Wochenchart, haben wir dieses letzte Zwischenhoch aus dem Weg geräumt, hier so bei um die 11, 12 Dollar. Und das ist charttechnisch betrachtet ein Kauftrigger, also ein Kaufargument und würde mich nicht wundern, wenn die Aktie dann auch relativ schnell und im relativ kurzen Zeitraum dann in Richtung nächste Widerstandszone läuft. Das wäre dann hier dieses Zwischenhoch bei um die 16,5 Dollar. Und dann ist natürlich die Frage, wann konsolidieren die Aktien mal wieder, denn so eine Aktie kann natürlich nicht unendlich so steigen, hängt natürlich wie gesagt primär vom Silberpreis ab. Sollte Silber jetzt Schwierigkeiten haben, weil auch Gold noch in dieser Range bleibt, dann durchaus möglich, dass wir jetzt hier so eine kleine Seitwärtsphase sehen oder auch uns ein bisschen volatiler nach oben bewegen. Tatsächlich ist das auch ein Szenario, dass wir hier in einem bullischen Umfeld mit den Silberminenaktien, ähnlich wie bei den Goldminenaktien von meinem letzten Video, obwohl der Silberpreis gleich seitwärts läuft, bei den Aktien dennoch weiter nach oben laufen. Aber ich denke, das wird volatiler sein, nicht so steil, wie wir es jetzt hier gesehen haben. Vielleicht eher mal eine Seitwärtsbewegung und dann den nächsten Schub nach oben. Aber wenn Silber in Richtung 50 Dollar läuft, glaube ich sogar, haben wir ganz gute Chancen, dass wir eventuell vielleicht auch diese Chartmarke hier knacken können. Gucken wir uns mal die Bewertung an. Die ist tatsächlich jetzt das einzige Manko, wo ich sage, die ist jetzt schon im Vergleich zu den anderen Aktien, ihr seht es auch schon, ein bisschen höher als jetzt im Vergleich zu den letzten Jahren davor. Wir haben jetzt hier einen KV von 5,8. Das ist schon nicht wenig. Damit haben wir sogar das Niveau von 2011 erreicht. Dementsprechend ist auch schon einiges Positive in Coeur Mining Invest eingepreist. Aber die Fundamentaldaten lassen es zu. Ja, wir haben auch eine ordentliche Bruttomarge, die jetzt bei 34% knapp liegt. Die Nettogewinnmarge liegt bei knapp 15%, hat sich auch deutlich verbessert. Und wir haben auch einen rekordfreien Cashflow im letzten Quartal gehabt von knapp 150 Millionen Dollar. So, also auch hier fundamental sieht es ganz gut aus. Das einzige kleine Manko ist eigentlich tatsächlich die vielleicht im Verhältnis gesehen recht üppige Bewertung, aber ich denke, charttechnisch ist alles intakt und da spielt auch dann teilweise tatsächlich die Bewertung eine untergeordnete Rolle und ich glaube, dass auch Coeur Mining nicht daran gehindert wird, nur aufgrund der vermeintlich hohen Bewertungen in Anführungszeichen da sofort einzuknicken. Also auch hier Coeur Mining, ich lasse die Aktie mal laufen. Tatsächlich würde ich da auf dem aktuellen Niveau vielleicht andere Aktien bevorzugen, aber ich lasse es mal laufen.
Ich gucke mir die Aktie an, wenn sie dann die 16 US-Dollar erreicht, ob ich dann mal vielleicht Gewinne mitnehme und wie der Silberpreis dann steht. Ja, das ist so mein Fahrplan. Aber wie gesagt, müssen wir dann sehen, wenn es soweit ist. Das war's. Das war das Video für den Silberbereich, die Silberminenaktien. Schreibt gerne in die Kommentare, welche Aktien ihr spannend findet. Lasst gerne, wie gesagt, einen Daumen nach oben da und ein Abo. Das ist der kostenlose, einfache Weg, mich zu unterstützen. Und das würde mich natürlich sehr freuen. Vielen Dank dafür. Und dann hoffe ich, dass wir uns bei einem von den nächsten Videos wiedersehen. Bis dann, alles Gute, viel Erfolg und ciao.